السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आशिक सादे को भेजकर इस्लाम की नशत सानिया का आगाज़ फरमाया. Allah hat gemäß seinem Versprechen den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt und so die zweite Ära des Islams eingeleitet. Jene Menschen waren sicherlich sehr glückselig, die nach 1400 Jahren die Möglichkeit hatten, zu sehen, wie Allah auf ein neues sein Wort und seine Offenbarung niedersendet. Sie haben sich dem verheißenen Messias al-Islam durch das Bait angeschlossen und direkt und unmittelbar von diesem Wort Gottes profitiert. Wenn der Mensch sich mit seinen Gedanken zurückversetzt, wie diese Gefährten des verheißenen Messias al-Islam um ihn herum saßen und wie glückselig sie waren und Gott dafür dankten, dann ist das ein eigenartiger Zustand, den man in sich selbst vorfindet. Allah ist ein Wesen, welches seine Versprechen einhält. Er hat versprochen, dass er auch unter den Acharin, unter den Letzten, solche Leute schicken wird, die sich mit den Ersten zugesellen werden. Und auch das Zeichen der Offenbarung und der Niedersendung des Wortes Gottes durch den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, also den verheißenen Messias al-Islam, sahen die Menschen, die sein Treuegelübde leisteten, und diese Sachen waren es, die ihren Glauben festigten. Sie sahen jeden Tag und jeden Morgen begannen sie damit zu schauen, welche Offenbarung der verheißene Messias al-Islam heute denn bekommen hat. Über diesen Zustand der Gefährten sagt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu: Der verheißene Messias al-Islam, und über seine Offenbarung gab es den Zustand, dass die Ahmadis bereits morgens hin und her rannten, um zu fragen, wie geliebte und verrückte Menschen, um zu fragen, welche Offenbarungen der verheißene Messias al-Islam denn nachts bekommen hat. Also Muslim Maud sagt,
wenn ich das Haus verließ, fragten sie mich, oder wenn ein anderes Kind das Haus verließ, fragten sie ihn, was ist die heutige Offenbarung, die neue und frische Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam. Und also Muslim sagt, unser Zustand war der, dass der verheißene Messias al-Islam zum Gebet ging und wir sofort das Notizbuch sahen, was denn die frische und neue Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam ist. Oder dass wir in die Moschee gingen und wir von seinem Mund die neue Offenbarung hörten. Das war die Leidenschaft der Gefährten, und das war deswegen, damit sie ihren Glauben noch weiter festigten und die Segnungen des Glaubens erlangten, dass sie Allah dankten und ihn lobpriesen, dass er ihnen die Kraft gegeben hat, an den verheißenen Messias al-Islam zu glauben. Es geschah auch oft, dass in Anwesenheit eines Gefährten der verheißene Messias al-Islam eine Offenbarung erhielt, und dieser glückselige Mensch konnte diese Offenbarung des verheißenen Messias auch bisweilen selbst hören, wie diese auf den verheißenen Messias al-Islam niedergesandt wird. Ein Besuch, in dessen Anwesenheit eine Offenbarung niedergesandt wurde, darüber sagt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu: Dr. Sayyid Anayatullah Shah Sahib ist ein Ahmadi aus einem sehr alten Ahmadi, einer Ahmadi-Familie. Sein Vater Sayyid Fazl Shah Sahib war ein sehr ehrenwerter Gefährte des verheißenen Messias al-Islam und diente auch dem verheißenen Messias al-Islam. Er war oft in Qadian. Sayyid Nasir Shah Sahib Owasiya, er war der Bruder von ihm, Sayyid Fazl Shah Sahib, und er hatte eine große Aufrichtigkeit, und der verheißene Messias al-Islam liebte ihn auch sehr, und aufgrund seiner Aufrichtigkeit pflegte er zu seinem Bruder zu sagen: Du sollst nicht arbeiten, sondern einfach nach Qadian gehen, dort dich hinsetzen und den verheißenen Messias al-Islam treffen, und schicke mir auch die Notizbücher und sag ihm, er möge für mich beten, ich werde dir deine Lebensunterhaltungskosten zuschicken. Und er unterstützte seinen Bruder nur deswegen, damit dieser, also Sayyid Fazl Shah Sahib, in Qadian beim verheißenen Messias al-Islam sitzen konnte. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu sagt, ich kann mich daran erinnern, dass einmal eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam zu Beginn Ar-Ra'a kommt, dass diese in einem Zustand geschah, als der verheißene Messias al-Islam Schmerzen in seiner Niere hatte, und Sayyid Fazl Shah Sahib war dabei, ihn bei diesen Schmerzen zu drücken, und er hat diesen Vorzug bekommen, dass während dieses Zustands in seiner Anwesenheit der verheißene Messias al-Islam eine Offenbarung bekam, und das war so, dass teilweise diese Worte der verheißene Messias al-Islam in seine Zunge nahmen, laut, und diese aufsagte. Also Muslim Maud sagt, ich war ein Kind, und wir waren unschuldige, kleine, junge Kinder, die dann auch den Fehler machten, dass wir einfach ins Zimmer des verheißenen Messias al-Islam hineingingen. Also Muslim Maud sagt, einmal ging ich hinein, und Sayyid Fazl Shah Sahib bemerkte, dass der verheißene Messias al-Islam eine Offenbarung bekommt. Und er selbst hat diese auch aufgeschrieben gehabt. Fazl Shah Sahib machte ihm ein Zeichen und sagte, er möge dort weggehen, und also Muslim Maud sagte, ich ging hinaus. Später erfuhr ich, das war eine sehr lange Offenbarung, die der verheißene Messias al-Islam bekam. Und also Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu sagt über diese Offenbarung bezieht sich auf jenes Ereignis, als Mirza Imamuddin und so weiter eine Wand aufstellten in Qadian, um den Weg des verheißenen Messias zu versperren. Und die Papiere, die eingereicht wurden, schienen so, dass
das Urteil gegen sie fallen würde. Aber Allah gab ihm die Kenntnis und einen Beweis fand man am Ende in den Papieren, durch das Land neben Mirza Imam Sahib auch Mirza Ghulam Murtaza Sahib, also der Vater des verheißenen Messias Islam, als ein Miteigentümer darauf stand, und das Gericht entschied dann im Sinne des verheißenen Messias Islam, und man musste diese Wand wieder wegmachen, und das ist eine sehr schöne, großartige Offenbarung. Auch im Tazkira steht die, und ich lese die Übersetzung auch vor, dieser Offenbarung. Der verheißene Messias al-Islam sagt nämlich darüber: Ich kann mich daran erinnern, dass Sayyid Fazl Shah Sahib Lahori, damals der Bruder von Sayyid Nasir Shah Sahib, Overseer, dabei war, meine Füße zu drücken, und es war mittags, als eine Offenbarung über diese Wand und dieses Urteil kam. Ich sagte zu Sayyid Sahib: Es ist eine Offenbarung über diese Wand. Schreiben Sie diese auf, genauso wie ich das aufsage. Und er nahm Papier und Tinte und Feder, und es geschah, dass ich jedes Mal fast ohnmächtig wurde und einen Satz nach dem anderen auf meiner Zunge hatte durch die Niedersendung Gottes. Und wenn ein Satz zu Ende war, schrieb er diesen auf. Dann kam wieder ein Zustand der Ohnmacht, und ein zweiter Satz der Offenbarung Gottes kam hinabgesandt, bis die gesamte Offenbarung hinabgesandt wurde und Sayyid Fazl Shah Sahib diese aufschreiben konnte. Und es wurde mir gesagt, dass dies bezüglich der Wand ist, die Imamuddin gezogen hat, die im Gericht besprochen wird. Und es wurde mir gesagt, dass am Ende ich der Siegreiche sein werde. Deswegen habe ich diese Offenbarung meiner Jamaat, einen Großteil meiner Jamaat, auch vorher bekannt gegeben und auch die majestätische Erfüllung dieser Offenbarung bekannt gegeben und auch in Al-Hakam veröffentlicht. Und ich sagte zu allen, obwohl der Fall zurzeit hoffnungslos ist, wird Allah letzten Endes solche Mittel schaffen, dass wir siegreich sein werden. Denn die Essenz dieser Offenbarung war, das war eine arabische Offenbarung, ich lese die Übersetzung vor. Die Übersetzung lautet: Die Vorherbestimmung Gottes wird kommen, und er wird genauso wie eine Mühle arbeitet, wird er diese Mühle in den Lauf setzen, und das, was verschleiert ist, wird nach vorne kommen. Das ist die Segnung Gottes, die euch versprochen wurde. Das ist eine Übersetzung, die der verheißene Messias Islam selbst gemacht hat. Dieses Versprechen wird sicherlich kommen, und keiner kann es wagen, dies zu verleugnen. Sprich, ich schwöre bei Gott, dass das wahrhaft ist. Das wird keinen Unterschied geben, und nichts wird verborgen bleiben, und eine Sache wird geschehen, die euch in Verwunderung setzen wird. Das ist die Offenbarung jenes Gottes, welcher der Herr der hohen Himmel ist. Mein Herr verlässt nicht den rechten Weg der aufrichtigen Menschen, und er vergisst nicht seine Menschen, denen er hilft. Dir wird in diesem Gerichtsfall Sieg gewährt, aber das wird so lange verborgen bleiben, bis Allah es möchte. Du bist mit mir und ich bin mit dir. Sprich, jedes Aspekt liegt in der Macht Gottes, und der Gegner spricht zu dem Gegner, dass er von seinem Irrgang abgehen soll. Jener mächtige Gott ist mit dir, er kennt alle verborgenen Dinge, auch die verborgensten Dinge, die der Mensch niemals erreichen kann, kennt er. Er ist der wahre Anbetungswürdige, und es gibt niemanden, der anbetungswürdig ist, außer ihn. Der Mensch sollte auf niemanden vertrauen als auf ihn, denn er ist sein Anbetungswürdiger. Gott allein ist es, der diese Eigenschaft besitzt. Er ist es, der jegliches Wissen über alle Dinge hat,
und der alles beobachtet. Und jener Gott ist mit jenen Menschen, die auf den Wegen der Taqwa und Gottesfurcht schreiten, die ihn fürchten, und wenn sie etwas Gutes tun, dass sie alle Feinheiten dieser Tugend auch mittun und nicht nur eine oberflächliche gute Tat begehen, sondern die feinsten und kleinsten Aspekte dieser guten Tat auch beachten, und sie sind es, die Allah hilft, denn er liebt sie und sie wandeln auf den Wegen seiner Liebe. Und wir haben Ahmad, also sagt der verheißene Messias Islam, mich, meine Wenigkeit, wir haben Ahmad zu seinem Volke geschickt, und das Volk hat ihn geleugnet und gesagt, er ist ein Lügner und möchte die Welt haben und er möchte die Welt verdienen durch diese Wege. Und sie haben ihn in das Gericht geschleppt, und wie ein Sturm sind sie auf ihn losgegangen. Aber er sagt, mein Geliebter ist nahe bei mir, er ist nahe, aber die Feinde sehen ihn nicht. Diese großartige Offenbarung ging in Erfüllung, und der verheißene Messias Islam hat dies auch oft erwähnt. Möglicherweise ist diese Offenbarung auch mehr als einmal in Erfüllung gegangen. Und wann immer ein Gerichtsfall gegen den verheißenen Messias Islam lief, wurde durch die Segnung Gottes wurden alle Wünsche der Gegner gegen sie gerichtet, und alle Fälle wurden gegen die Gegner entschieden. Über die Sitzungen des verheißenen Messias Islam sagt Hazrat Muslim Maud, auch in unseren Ohren läutet die Stimme, die wir vom verheißenen Messias Islam unmittelbar hörten. Ich war jung, aber mein Tagesgeschäft war es, dass ich in der Sitzung des verheißenen Messias Islam saß und immer zuhörte, was er zu sagen hatte, was er sprach. Und so muss man sagen, wir haben so viele Dinge mitbekommen in diesen Gesprächen, dass wenn ich diese Bücher des verheißenen Messias Islam lese, dann habe ich das Gefühl, dass ich all das schon gehört habe durch den verheißenen Messias Islam. Der verheißene Messias Islam hatte die Angewohnheit, dass er das, was er am Tage schrieb, dass er abends dies auch in seiner Sitzung erläuterte. Deswegen kenne ich alles, was er gesagt hat, und kenne es praktisch quasi auswendig, und seinen Willen und seine Lehre kenne ich. Über den wahren Glauben sagte Muslim Maud, eine Mutter, wenn der Mutter Beweise gegeben werden, dass sie ihrem Kind dienen soll, dann wird sie, wenn sie nur diesen Beweisen folgt, wird sie auch nicht für eine Minute überwältigt sein, denn die Mutter dient ihrem Kind nicht aufgrund von Beweisen oder Argumenten, sondern aufgrund der Liebe und des Zustands, welcher in ihrem Herzen vorherrscht. Deswegen hat der verheißene Messias Islam auch gesagt und pflegte zu sagen, dass der wahre Glaube den Menschen vor Stolpern retten kann. Jene Menschen, die überall stehen bleiben und sagen, warum jenes Gebot gegeben wurde und warum wir dies tun sollen und das tun sollen, sie stolpern oft und der Glaube, den sie haben, geht verloren. Aber ein Mensch mit vollkommenem Glauben setzt seine Stütze des Glaubens nicht auf Beweise und Argumente von den anderen, sondern auf seine eigene Erfahrung. Er hört zwar diese Argumente und Beweise, aber er vertraut nicht auf sie, denn er hat Allah mit seinen eigenen spirituellen Augen bereits gesehen. Und das Muslim gab das Beispiel von Munshi Arure Khan Sahib. Er war ein Gefährte des verheißenen Messias Islam. Hazrat Muslim sagt, ich kann mich an einen Witz erinnern, und ich habe dies bereits auch früher erwähnt und werde das nun noch einmal tun. Er pflegte zu sagen, dass einige Menschen mir sagten, wenn du einmal die Rede von Maulvi Sanaullah Sahib hörst, wirst du wissen,
ob Mirza Sahib wahr ist oder nicht. Er sagt, ich hörte einmal die Rede von Maulvi Sanaullah Sahib. Später fragten mich die Leute, sag jetzt, wirst du nach so vielen Argumenten und Beweisen immer noch an den verheißenen Messias glauben? Munshi Sahib sagt, ich habe das Gesicht des verheißenen Messias bereits gesehen. Wenn ich das Gesicht des verheißenen Messias gesehen habe, kann Maulvi Sanaullah Sahib auch 2 Jahre lang vor mir Reden halten und dies wird keine Auswirkung auf mich haben. Und ich kann niemals sagen, dass das Gesicht eines Lügners ist. Das Gesicht des verheißenen Messias al-Islam. Auch wenn ich keine Argumente gegen Maulvi Sanaullah habe, werde ich immer sagen, dass Mirza Sahib wahrhaftig ist. Denn für einen wahren Gläubigen ist es nicht notwendig, dass er Argumente hat. Er glaubt nicht gemäß seiner Vernunft, sondern er glaubt gemäß seiner Erfahrung, die er im Herzen macht. Munshi Lule Khan Sahib hat dieses Ereignis gesagt und es ist auch deswegen wichtig, dies zu erläutern, weil wir Allah mit unseren seelischen Augen versuchen sollten wahrzunehmen und zu sehen. Und das können wir nur tun, wenn wir eine lebendige Bindung mit Gott haben. Und genauso können wir nur dann überzeugend an den verheißenen Messias Islam glauben, wenn wir einen festen Glauben daran haben, dass Allah den verheißenen Messias Islam für die Welt geschickt hat und das ist eine Notwendigkeit der Welt und der Zeit. In dieser Zeit musste der verheißene Messias Islam kommen. Der Zustand der Welt ist derart, dass sie bereits ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias Islam ist und man keine weiteren Beweise mehr braucht. Denn in dieser verdorbenen Zeit, über diese verdorbene Zeit hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bereits prophezeit gehabt. Allah, die Bindung zu Allah ist wichtig, um eine Gottesfurcht zu haben und dann braucht man nicht sehr viele Beweise und Zeichen. Dann verlangt man nicht nach Wunder und Zeichen. Die Notwendigkeit dieser Zeit und sein Leben und jede Minute seines Lebens des verheißenen Messias al-Islam sind ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Wir sollten dies immer vor Augen haben und unseren Glauben deswegen auch stärken. Und mögen auch andere Muslime diese Notwendigkeit verspüren und an den Imam der Zeit glauben. Über Hazrat Munshi Lule Khan Sahib und seine Aufrichtigkeit sagt Hazrat Muslim radhiyallahu anhu, dass es einige Namen in unserer Jamaat gibt, die und vor allem ein aufrichtiger Gefährte des verheißenen Messias Islam hieß Aurora. Das scheint etwas sehr Eigenartiges zu sein, dieser Name. Und also Muslim erklärt diesen Umstand und sagt, dass damals es die Angewohnheit war, dass wenn ein Kind im Sterben lag, dass einige Menschen ihn irgendwo in einem Dreck legten. Das war eine Art und Weise, ein Irrglaube und eine Tradition, und dass sie ihn Arura nannten. Und Munshi Sahib wurde von seinen Eltern genauso genannt, aber er war in den Augen Gottes kein Arura, also keiner, der im Dreck leben würde. Die Eltern nannten ihn so, weil sie dachten, dass er deswegen lebendig bleiben würde vielleicht. Aber Allah wollte ihn dem verheißenen Messias Islam zu Füßen setzen und bewahrte ihn nicht nur vor dem körperlichen Tod, sondern auch vor dem spirituellen Tod. Die Eltern wollten ihn in den Dreck setzen, aber Allah hat sein reines Herz gesehen und ihn für sich akzeptiert. Deswegen gab er ihm den Glauben und er wurde ein aufrichtiger Gefährte des verheißenen Messias Islam. Ein solcher aufrichtiger Gefährte, dass es wenige solche Menschen gibt. Und der verheißene Messias Islam sagt, ohne eine solche Aufrichtigkeit kann man nicht auf Erlösung hoffen. Auch der verheißene Messias Islam lobte ihn aufgrund seiner Aufrichtigkeit. Also Muslim sagt, diese Leute haben uns eine solche Aufrichtigkeit an den Tag gelegt,
dass man verwundert ist. Diese Leute hatten so eine große Liebe. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu sagt über ihn an einer Stelle, Munshi Sahib Marhum arbeitete als Magistrat und er kam einmal im Monat nach Qadian, und weil ihm dieser eine Tag zu wenig war und er nicht eine ganze Woche verbringen konnte, wann immer nach Qadian kam, sagte der Offizier von ihm, dass heute die Arbeit schnell erledigt werden sollte, weil Munshiji nach Qadian muss. Wenn er nicht gehen kann, wird er einen großen Seufzer aussprechen, dass ich zerstört werden würde. Und er gab ihm immer sehr pünktlich konnte er Feierabend machen. Der Offizier, der Chef, war ein Hindu, aber er hat eine große Auswirkung, der Munshi Sahib, auf ihn, dass er selbst dafür sorgte, dass er nach Qadian gehen konnte. Und er sagte, dass wenn er nicht nach Qadian geht, dann werde ich zerstört werden, wenn ich ihn nicht nach Qadian gehen lassen kann. Das war die Auswirkung dieser Besuchs auch auf die fremden Menschen, die in ihrer Aufrichtigkeit sehr stark waren und eine große Bindung zu Gott hatten. Also Muslim radhiyallahu anhu sagt, genauso wie der Mensch Gott behandelt, wird er auch von Gott behandelt. Genauso wie er sein Herz schmelzen lässt vor der Liebe Gottes, wird auch Allah ihn behandeln. Die Welt verflucht ihn, beschimpft ihn, versucht ihn zu unterdrücken, aber jedes Mal, nachdem er unterdrückt wird, kommt er wieder zurück zu Gott. Für solche gläubigen Menschen hat Allah trotz der Hindernisse große Fortschritte und Ränge gewährt, und das ist eine Jamaat, die Fortschritte macht, und ihr sollt eure Herzen derart machen und so die Jamaat lieben. Schaut dann, wie Allah euch Erfolge gewährt. Diejenigen, die Gottesmenschen werden, brauchen nicht einmal zu verlangen. Sie sagen, wir werden von Allah nichts verlangen, doch gibt ihnen Allah alles. Und also Muslim sagt, ich habe vom Vers Messias auch gehört, ein Besurg war in großen Schwierigkeiten, und jemand fragte ihn, warum beten Sie nicht? Und er antwortete, wenn mein Gott mir nicht geben möchte, dann ist mein Gebet praktisch eine Beschimpfung. Wenn er es nicht möchte, dann werde ich auch nicht danach verlangen. Das war sein Rang dieses Besurgs. Und er sagte, dann ist es besser, dass ich nichts bekomme. Wenn er mir etwas geben will, dann brauche ich auch nicht danach zu verlangen. Also Muslim radhiyallahu anhu sagt, das heißt nicht, dass man nicht beten soll, sondern manchmal gibt es solche vollkommenen gläubigen Menschen. Manchmal haben sie einen solchen Zustand, dass sie sagen, wir werden nicht einmal beten oder von Gott verlangen. Natürlich hat Allah selber gesagt, dass ihr beten sollt und von Gott verlangen sollt. Aber es gibt manchmal einen Zustand von solchen vollkommenen Menschen aufgrund dieser Bindung, die sie zu Gott haben, dass sie mit Gott diese Art von schönen, liebevollen Spielen machen können. Aber diesen Rang bekommt man nicht einfach so. Glaubt nicht, dass ihr so sitzen bleiben könnt und sagen könnt, ihr gar keine Liebe zu Gott habt, dass ihr gar nicht aufgewühlt im Gebet betet, dass ihr keine Sadqa und Chanda zahlt, dass ihr lügt und betrügt und dann zu Erben seiner Segnung werdet. Das kann nicht sein. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu sagt, ich habe bereits sehr oft gesagt, dass Qazi Amir Hussain Sahib Marhum ein aufrichtiger Gefährte des verheißenen Messias al-Islam war. Bevor er Ahmadi wurde, war er ein sehr extremer Wahhabi, und er konnte einige Sachen nicht aushalten, einige oberflächlichen Sachen. Die Wahhabis sind sehr extrem teilweise und halten einige Dinge nicht auf, die die Oberfläche betreffen oder das Äußere betreffen. Zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam, als Hazur nach draußen ging, standen die Menschen auf in Respekt des verheißenen Messias al-Islam. Qazi Sahib wurde zwar Ahmadi, aber er dachte, dass es nicht erlaubt ist, aufzustehen, sondern Schirk ist, Götzendienst ist. Und er diskutierte immer darüber, dass wir auch heute noch einige Sachen haben, die nicht gut sind, was wird in Zukunft passieren. Also Muslim sagt, er war auch mein Lehrer. Und dann kam die Ära meines Khilafats und ich kam einmal raus
Und er stand sofort auf, als er mich sah. Ich sagte zu ihm, Qazi Sahib, Sie glauben doch, dass das Schirk ist. Daraufhin lachte er und sagte, ich glaube das zwar, dass es Schirk ist, aber was soll ich tun? Ich kann nichts anderes machen als das. Ich stehe einfach auf, ohne nachzudenken. Also Muslim Maud sagt, das ist die Antwort auf all ihre Fragen. Wenn jemand nur wegen Künstlichkeit aufsteht, dann ist es Götzendienst. Aber wenn jemand aufsteht, weil er nicht anders kann, dann ist es kein Schirk. Das sagte der verheißene Messias al-Islam immer. Und er sagte, dass es einige Dinge gibt, die aufgrund von Künstlichkeit zu Schirk werden. Man sollte auch darauf achten. Also Aisha radhiyallahu anha schrie einmal auf, als ein Bruder von ihr verstarb. Und jemand fragte zu ihr, ist das erlaubt, so zu tun? Sie sagte, ich habe dies nicht wohl bewusst gemacht, sondern unbewusst gemacht. Und also Muslim Maud sagt, dass ich kann mich daran erinnern, dass auch Qazi Sahib sagte, ich habe das unbewusst gemacht. Jeder Gefährte hatte seine eigene Art und Weise der Aufrichtigkeit. Die Bindung zu Allah und welche Zeichen man deswegen sehen kann, darüber sagt Muslim Maud radhiyallahu anhu. Ich habe vom verheißten Messias al-Islam gehört, dass einmal während der Zeit von Harun al-Rashid ein Besurg, der den Ahl Bayt angehörte und der Musa Raza hieß, er wurde gefangen genommen, weil man Unruhe von ihm befürchtete. Eines Tages in der Mitternacht kam jemand zu ihm ins Gefängnis und sagte, sie sind befreit. Und er war sehr verwundert und sagte, wie kann ich jetzt frei sein? Und er ging zum König und sagte, was ist denn passiert, dass ihr mich freigelassen habt? Der König antwortete, der Grund ist, dass ich am Schlafen war und sah im Traum, dass jemand mich aufgeweckt hat. Im Traum stand ich auf und ich fragte, wer sind Sie? Und dann erfuhr ich, dass es der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Ich fragte, O Prophet Allahs, was ist euer Befehl? Und er sagte, Harun Rashid, was ist es, dass du hier schläfst und mein Sohn sich im Gefängnis befindet? Und ich hatte eine so große Ehrfurcht bekommen, dass ich sofort das Gebot gab, euch zu befreien. Und an dem Tage, der Besuch sagte, auch ich hatte in dieser Nacht einen großen Drang gehabt und ich war unruhig, obwohl ich zuvor nie unruhig war, dass ich befreit werden solle. Also Muslim radhiyallahu sagt dann danach wieder über einen aufrichtigen Gefährten des verheißenen Messias al-Islam, nämlich Munshi al-Ruri Khan Sahib wieder, dass der verheißene Messias al-Islam, er war einer der Geliebten, ein Liebender des verheißenen Messias al-Islam und seine Art und Weise war, dass er immer freitags oder sonntags in Qadian war. Als er frei bekam, kam er nach Qadian und einmal im Monat kam er immer nach Qadian und ein Teil seiner Reise legte er zu Fuß hinter, damit er etwas sparen konnte und dem verheißenen Messias Islam etwas geben konnte als Spende, als Chanda. Und er verdiente sehr wenig und auch die Reise bezahlte er davon und kam zum verheißenen Messias Islam und gab ihm etwas. Und er sagt, also Muslim sagte, ich sah ihn immer nur in einem Mantel. Ich habe nie gesehen, dass er einen zweiten Mantel anhatte. Er hatte immer ein Tuch umgewickelt und ein Kurta. Und sein Wunsch war es, dass er Geld sammeln könnte, das er dem verheißenen Messias Islam geben wollte. Und er machte auch große Fortschritte und wurde auch bekam auch eine bessere Stelle. Es gibt ein berühmtes Ereignis von ihm, dass nach dem Tode des verheißenen Messias Islam er einmal kam und er rief mich nach draußen und fing an laut zu weinen. Also Muslim radhiyallahu anhu sagte, ich verstand nicht, was Sache war. Dann gab er 3 oder 4
Goldstücke und sagte, ich wollte es mein ganzes Leben lang dem verheißenen Messias Islam geben, aber ich konnte nicht, ich hatte das Geld nicht. Aber jetzt, wo ich das Geld habe, ist der verheißene Messias Islam nicht mehr in dieser Welt, und daraufhin fing er an zu weinen. Also Muslim radhiyallahu anhu sagt, das ist wahre Liebe. Wenn diese Güter der Welt, wenn wir tatsächlich davon etwas erlangen können, sagt Muslim radhiyallahu anhu, es gibt viele Güter in der Welt, wenn wir davon etwas erlangen können, dann muss das Herz eines Gläubigen immer schmerzen, wenn er diese verwendet. Denn wenn das wirklich Güter sind, dann müssten sie dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorgesetzt werden. Also über Hazrat Aisha radhiyallahu anha heißt es, als sie ein weiches Brot zu essen bekam, fing sie an zu weinen und sagte, zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mussten wir immer hartes Brot essen und wir bekamen dies nicht. Über die Liebe des verheißenen Messias zu ihm sagt also Muslim radhiyallahu anhu, wenn diese Güter wirklich gut sind, dann hätten sie doch dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und dem verheißenen Messias Islam gewährt werden sollen. Also Muslim sagt, ich war sehr jung, als ich zur Zeit des verheißenen Messias Islam auf einmal den Wunsch hatte, zu jagen, und ich hatte ein Jagdgewehr, und also der verheißene Messias Islam aß immer sehr wenig und arbeitete sehr stark, und ich hatte von einem Arzt gehört, dass Jagdfleisch gut ist für solche Menschen, die viel arbeiten und geistige Arbeit leisten. Also Muslim sagt, ich habe dann immer das Gejagte dem verheißenen Messias vorgelegt. Ich habe es wahrscheinlich nie selbst gegessen. Und also Muslim sagt, wenn ein Mensch seinen Geliebten liebt, dann betrachtet er gar nichts als Luxus. Oder wenn er etwas als Gutes oder Luxus betrachtet, dann versucht er, das seinem Geliebten zu geben, weil er denkt, dass das sein Anrecht ist. Also Muslim sagt, Allah hat mir großes Wissen über den Heiligen Koran gegeben, aber es kam sehr oft die Zeit, dass irgendetwas von mir erklärt wurde von Gott und ich den Wunsch hatte, wenn der verheißene Messias Islam oder in der Zeit des ersten Kalifen mir dies eröffnet würde, dann hätte ich dies dem verheißenen Messias oder dem ersten Kalifen vorgelegt und so ihr Wohlgefallen erlangt. Also Muslim sagt, der verheißene Messias hat natürlich den eigentlichen Rang gehabt, aber ich denke immer an den ersten Kalifen, weil er mir den Heiligen Koran beigebracht hat und ich ihn deswegen sehr liebe. Und er hatte immer den Wunsch, dass ich über den Heiligen Koran nachdenke und dann auch neue Erkenntnisse gewinne. Also Muslim radhiyallahu anhu sagt, diese weltlichen Dinge zählen nicht, sondern das alles, diese Dinge sind es, die uns wahre Ruhe und Frieden geben können. Das war die Geschichte der Geliebten des verheißenen Messias al-Islam, solche Menschen, die nach Qadian gingen und immer den Wunsch hatten, dass sie dort sitzen sollen, wie auch Shah Sahib und Munshi Rode Khan Sahib. Auf der einen Seite waren diese Menschen, die zum verheißenen Messias al-Islam sahen und den Wunsch hatten, nach Qadian zu gehen, die immer sehnsüchtig darauf warteten, nach Qadian zu gehen. Aber es gibt auch solche Menschen, die gute Atmosphäre von Qadian für die nicht aushaltbar war, weil sie so sehr weltlich gesinnt waren, dass sie in einer guten Atmosphäre nicht leben konnten. Über eine solche Person schreibt Muslim radhiyallahu anhu: Zur Zeit des verheißenen Messias Islam
ein Mann kam nach Qadian und ging weg. Derjenige, der nach Qadian ihn geschickt hatte, dachte, dass er in Qadian einige Tage verbringen wird und die Worte des verheißenen Messias hören wird und so vielleicht eine schöne Wirkung der Ahmadiyyat haben wird. Aber als er zurückkehrte, fragten diese Menschen, die ihn geschickt hatten, warum er so schnell zurückgekehrt ist. Und er sagte, Toba, Toba, da kann man doch nicht wohnen. Und sie dachten, dass vielleicht jemand ihm etwas Schaden zugefügt hat und er deswegen gestolpert ist und fragten ihn, warum, was ist denn passiert? Weshalb bist du so schnell gekommen? Und er sagt, Muslim sagt, dass zwischen Batala und Qadian nur Kutschen liefen und er sagt, dass ich morgens nach Qadian ankam, ich ging ins Gästehaus, man gab mir zu essen, ich sagte, wir sind aus Sindh gekommen und ich habe keine Wasserpfeife geraucht, ich wollte die Wasserpfeife rauchen und mich hinlegen. Es war noch Zeit, bis die Wasserpfeife kam, als jemand sagte, dass der große Maulvi Sahib, also der erste Kalif, ein Hadith-Dars geben wird und hören Sie sich erst das an, danach können Sie die Wasserpfeife rauchen. Er sagte, okay, dann ging ich zum Hadith-Dars und kam zurück, dann sagte jemand, das Essen ist bereit, essen Sie erst. Und er sagte, ja, das stimmt, ich sollte erst essen, dann ging ich zum Essen und dachte, ich werde danach rauchen. Als ich nach dem Essen fertig war, sagte, jetzt ist das Zohrazan gerufen worden. Dann dachte ich, okay, wenn ich in Qadian bin, dann bete ich auch in Qadian. Nach dem Zohar-Namaz blieb der verheißene Messias sitzen und fing an zu sprechen und ich sagte, okay, lass uns hören, was Mirza Sahib sagt. Danach werden wir Wasserpfeife rauchen, aber die Wasserpfeife ging ihm nicht aus dem Kopf. Und danach, als er die Toilette besuchte, wollte er die Wasserpfeife rauchen und sagte, jetzt bin ich frei. Er hatte zweimal geraucht, sagte man, jetzt ist die Asr-Zeit, bete. Ich ging zum Asr-Namaz und nach dem Asr-Namaz dachte ich, jetzt kann ich bis zum Abend Wasserpfeife rauchen. Jemand sagte, der große Maulvi Sahib wird jetzt den heiligen Koran rezitieren und Dars machen und in der Masjid Aqsa. Und ich dachte, okay, dann muss ich dieses Dars hören. Ich ging in die große Moschee, hörte das Dars und nachdem ich zurück war, war Zeit für das Maghrib-Gebet, aber die Wasserpfeife blieb da. Ich ging zum Maghrib-Gebet und nach dem Gebet blieb Mirza Sahib wieder sitzen und ich musste auch sitzen bleiben. Und ich hörte zu, was Mirza Sahib sagt. Und als ich da fertig war, dachte ich, dass ich jetzt vielleicht Zeit habe für die Wasserpfeife. Aber dann kam das Essen und man sagte, du sollst erst essen, dann kannst du rauchen. Nachdem ich aß, dachte ich, jetzt kann ich die Wasserpfeife rauchen. Wurde das Isha-Asan gerufen. Die Leute sagten, geh und bete. Ich ging zum Isha-Gebet und jetzt dachte ich nach dem Gebet, oh Gott, jetzt kann ich Wasserpfeife rauchen, jetzt ist nichts mehr zu tun. Aber ich hatte die Wasserpfeife angemacht, als ich hörte, dass man die Gäste nach dem Isha gerufen hat, weil der Maulvi Sahib ihnen etwas sagen möchte und der Maulvi Sahib fing an, ihnen Dinge zu erklären, als wegen der Reise ich dort müde wurde und ich wusste nicht, wo ich bin und was ich tue und ich wachte auf und als ich aufwachte, nahm ich mein Gepäck und lief dort weg, dass ein anständiger Mensch gar nicht in Qadian leben kann. Das war sein Zustand. Und er hatte diese Angewohnheit zu rauchen und deswegen konnte er weder von der Gesellschaft des verheißenen Messias profitieren, noch konnte er von dem Wissen profitieren. Das ist auch eine Lehre für diejenigen, die diese Sucht haben zu rauchen. Über den Zustand der Welt möchte ich nun in Kürze etwas sagen, dass die Zerstörung, auf die die Welt zuschreitet, dass wir die Mitglieder der Jamaat sehr stark beten sollten dafür, die
islamischen Regierungen und der islamische Staat, der sogenannte islamische Staat, welcher in Irak und Syrien herrscht, dort haben die westlichen Mächte nach dem Anschlag in Paris in Frankreich auch vorgenommen, den islamischen Staat anzugreifen, und sie haben das auch bereits angefangen. Wenn sie diese Angriffe machen wollen, dann tun sie das auf die Leute, die schuldig sind. Möge Allah die Zivilisten und die unschuldigen Menschen davor bewahren. Die dort lebenden Menschen können nicht leben. Sie haben überhaupt keinen Ausweg, die Menschen in Syrien. Und die Nachbarländer, die muslimischen Nachbarländer, sind nicht bemüht, diese Fitna beizulegen. Sie hätten viel dafür tun sollen, dass die Nachbarländer dort versuchen sollten, sich zusammenzutun und diese Unruhe und diese Fitna zu unterdrücken. Aber sie taten das nicht, bis dieses Übel sich in der ganzen Welt verbreitete. Und auch heute wird gesagt, dass einige Nachbarländer, islamische Nachbarländer, auch Handel betreiben mit diesem islamischen Staat und auch Öl von ihnen kaufen. Russland wirft dies Türkei vor, obwohl Türkei dies ablehnt. Und Russland einige Anschuldigungen macht, aber irgendetwas passiert da schon, das habe ich seit Jahren schon gesagt, dass dort Finanzierungen laufen. Auch Russland hat sich beteiligt bei den Angriffen, obwohl Russland sich nicht mit dem Westen verbündet. Russland hat sich mit Bashar al-Assad verbündet in Syrien, aber die gesamte Welt ist gegen ihn. Aber der islamische Staat wird von beiden, von Westen und von Russland angegriffen. Trotzdem, wie ich gesagt habe, haben sie große Unstimmigkeiten untereinander. China sagt, dass China Russland unterstützen wird, wenn Syrien sagt, dass diese Angriffe nichts bringen, wenn Europa sich mit uns nicht verbindet. Dann wird dann das Flugzeug, das die Türken, das russische Flugzeug abgefeuert haben, danach entstand auch sehr viel Feindschaft und feindselige Aussagen. Dann ist auch zu Ohren gekommen, dass dieser sogenannte islamische Staat auch den Plan hat, dass, wenn sie Irak und Syrien verlassen sollten, dass sie nach Libyen gehen werden, um dort ihren Stützpunkt aufzustellen. Was wird die Konsequenz sein, wenn man dies zerstören will, dass man diese Angriffe dann auch ausweitet, möglicherweise auch dort in Libyen ausweitet. Dann werden wieder Zivilisten sterben. Die westlichen Länder unterstützen diese Regierungen erst und dann verfeinden sie sich mit ihnen. Libyen, Syrien, Irak und so weiter. Sie haben versucht, diese zu stürzen oder versuchen, diese zu stürzen. Und das alles geschieht seit langer Zeit, ohne dass man Gerechtigkeit an den Tag legt. Dass Unfrieden in der Welt vorherrscht. Unglücklicherweise sind die muslimischen Länder und die Regierungen der muslimischen Länder in ihren Ländern genauso bemüht, Ungerechtigkeit an den Tag zu legen. Es ist quasi so, dass der Zustand so schlimm ist, dass es der Zustand des Weltkriegs ist. Man kann sagen, dass der Weltkrieg bereits begonnen hat auf kleiner Ebene. Und viele Analysten sagen dies, und sie schreiben dies auch, dass der Weltkrieg schon begonnen hat. Ich habe seit mehreren Jahren darauf hingewiesen, obwohl diese Leute das jetzt selbst sagen, aber es scheint so, dass die Menschen nicht gerecht handeln werden. Weder die Großmächte noch die muslimischen Regierungen gerecht handeln werden. Es scheint so, dass der sogenannte islamische Staat das Ziel ist, dass man diesen zerstören will und dass man danach Frieden erlangen möchte, aber die Zustände zeigen und deuten darauf hin, dass dieser Unfriede, auch wenn er
dieser islamische Staat zerstört werden wird, werden die Zustände nicht besser werden, sondern danach werden die Großmächte untereinander so große Differenzen haben, dass sie sich bekämpfen werden und möglicherweise es zu einem großen Krieg kommen wird, weil Russland und die westlichen Länder gegeneinander große Schwierigkeiten, große Differenzen haben und die Bevölkerung wird darunter leiden und wird sterben. Es sind die unschuldigen Menschen, die sterben werden. Das haben wir in den vergangenen Tagen auch gesehen. Deswegen sind besondere Gebete notwendig. Möge Allah die Welt bewahren vor all dem. Ich hatte in den letzten Jahren die Jamaat auch darauf hingewiesen, dass sie Vorräte sammeln sollen. Auch dazu sollten sie sich kümmern. Ich habe einige Dinge nur andeutungsweise gesagt. Und ich sage noch einmal, beten Sie, möge Allah allen Vernunft geben, dass sie die Menschheit nicht in Richtung Zerstörung führen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر